Da gibt's doch diesen Film, ihr wisst schon. Heiße Mieze trifft ganz harten Knochen. So mit an die Leine legen, Lederhalsband, ordentlich durchbürsten lassen. Na, Klingels? Langweilig. Mach ich auch alles. Der dumme Hund schnallt hinten und vorne nicht. Freu du dich mal auf The Voices. Da knallt's richtig. Die beiden wissen aber genau Bescheid, Jerry. Ich hab das irgendwie geahnt. Helles Köpfchen, unser Jerry. Hey, Töle, kennst du die Geschichte von der Biene und der Blume? Pass mal genau auf. Pass mal genau auf.